Dirndl in em kleine Kaff, des alloa durch d' Weltgschicht lauft, hat sich in Zug neigehockt un sie is davon. Der Burli aus der großen Stadt, der die Welt noch niemals gsehn hat, hat sich in Zug neigehockt un er is davon. Do singt einer sei bsuffes Lied, Zigarettenrauch un billig Bier. Für e Zeitl, do sin se beinand, des geht weiter, weiter, weiter so. Fremde warten überall do auf die Straßen, die Schatten irren verloren durch die Nacht. Straßenlichter, jeder hofft doch auf des Gefühl, verstecken sich tief in der Nacht. I buckel hart, für was i will. A jeder jagt des Supergefühl. Die geben alles, um am Glücksradl noch emol zum Drahn. Manche gewinnen, manche verlieren, manche singen nur ihr trauriges Lied. Und der Film, der hört niemals auf, der geht weiter, weiter, weiter so. Fremde warten überall do auf die Straßen, die Schatten irren verloren durch die Nacht. Straßenlichter, jeder lebt doch für des Gefühl, verstecken sich tief in der Nacht. Glaub immer fest dran, halt di an des Gefühl, Straßenlichter. Glaub immer fest dran, halt di an des Gefühl, Straßenlichter. Glaub immer fest dran. Straßenlichter. Das war eine kleine, feine Folk-Version von dem großartigen Rock-Song Don't Stop Believing. Mit einem der wahrscheinlich besten Sänger, den es jemals in der Rockmusik gegeben hat, Steve Perry. Ein absolutes Viech. Ich hab nicht ansatzweise natürlich versucht, das nachzumachen, weil das geht nicht. Ich hab tatsächlich so ungefähr die Hälfte von dem Text schon ziemlich lange Zeit umeinander liegen gehabt von der Übersetzung und hab aber immer, ja, hab mir immer gedacht, na ja, das mach ich irgendwann einmal, weil da brauch ich irgendwie, da muss ich mir überlegen, wie ich das mach, also wie ich diesen Song dann so arrangier, weil man ist natürlich, wenn man das Original kennt und liebt, dann ist man natürlich irgendwie, fühlt man sich bemüßigt, des aa so groß zu mache un so. Un des hat aber nie funktioniert. Des hat immer, wenn ich des versucht hab, so in die Richtung zum Arbeite, dann war des immer so wie, na, des is e bleede Idee. Un heit is mir der wieder über den Weg gelaufen auf meiner Festplatten, dieser Text, und dann hab ich ihn fertig gemacht und hab mich einfach auf die Couch gehockt und wollt ihn einfach mal so durchspulen, wie er sich so anfühlt, jetzt also vom Text her, ob das so zum Singen ist, ob das so zum Machen ist. Und hab halt einfach nur so dahin geschrabbelt, geschrammelt und festgestellt, ja, so kann man machen, so geht er. Ich hoff, ihr seht das auch so. Ich hoff, dass es euch gefällt. Und ich werde ja sehr, sehr oft gefragt von den Leuten, in Klammern nie: Wie kann man dir denn helfen, Matthias? Wie kann man dir helfen? Kann man dir helfen? Das ist natürlich, ja, schwierig zu beantworten. Und doch wieder so einfach. Ja, ihr könnt's mir helfen. Wenn ihr unter diesem Video ein Like da lasst oder noch schöner einen Kommentar, ja, oder das euch speichert in eurer Playlist oder so, oder es weiterschickt, teilt's mit andere, das hilft mir. Also wenn dieser Song euch geholfen hat, oder diese Übersetzung, dann helft's doch mir. Helfen wir zusammen. So wie die Straßenlichter zusammenhelfen, um miteinander die Straße zu erhellen. Das ist doch tief, das geht doch tief rein. Straßenlichter, helft's mir. Pfiat euch, bis zum nächsten Mal.